Hi Leute, ich bin's mal wieder von Lazy Plays. Der Leon, heute mach ich mal ein Solo-Let's Play, weil der Urs musste leider schon offline gehen. Und ja, ich hab jetzt so ein neues Aufnahmeprogramm. Und dann dachte ich mir, schauen wir mal, wie es so läuft mit dem jetzt. Mann. Ja, und ich glaub, dass die Qualität davon jetzt auch viel besser sein wird. Wenn ihr wissen wollt, wie das Aufnahmeprogramm heißt, dann schreibt es in die Kommentare. So, bis jetzt läuft's ganz gut. Ja, aber jetzt blute ich zu stark. Also, ich find jetzt irgendwas Geiles. Ist vorbei mit mir. Da ist was. Sehr geil, der Heilerung. Genau. Vielen Dank. Oh, Alter. Das war übel schlecht gerade. Nein! Oh, viele Dinger. Nein, ich bin erst da. Das ist mein Kind, das mir jetzt sehr viel Spaß macht. Das ist auch einigermaßen gut. Nein! Nein! Scheiße, gleichzeitig. Nein, jetzt kann ich die Elixiere nicht aufheben. Ja, hat ein anderer von denen gemacht. Ich fände cool, wenn sie in Lord Out auch mal so eine hübschere Frau machen. Nicht nur so eine fette. Also, das fände ich echt nice von denen dann. Das ist jetzt schon die Gegner. Mal schauen, ob wir das noch ändern können. Ich glaube nicht mehr, die finden schon ziemlich hoch. Aber irgendwie finde ich auch keine gerade. Schreibt auch mal in die Kommentare, wie ihr es findet, wenn ich mit Urs Let's Play mache. Ob die schlechter sind, besser. Wäre echt mal hilfreich so an sich. Oh Gott, der hat noch so wenig Leben gehabt. Ja, der hat die Elixiere nicht aufgehoben. Boah, ich habe viele so Crystal-Dinger auf mir. Oh, mein Arm. What the fuck, ey. Ah, die Map schiehe ich jetzt schon zum zweiten Mal. Da habe ich schon mein Let's Play drübergebracht, die Map. Ich glaube, kommt mir die schon so bekannt vor. Oh, war das noch knapp. Wo will ich so low war? Das geht, wenn man immer diesen Rest gleich am Sieg schreit. Scheiße. Oh Mann, schade. Ah ja, was? Ich habe gleich meine Waffe aus Versehen gewechselt. Oh, Niederlage. Okay, also dann. Das war dann auch mein Let's Play. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao. Vielen Dank.